Da ist er wieder, der Punschwald. Mit hunderten von Tannen, geschnitzten, märchenhaft mystischen Holzfiguren, Knusperholzhäuschen, feurigen Fackeln, jede Menge bequemer Sitzmöglichkeiten und kuschelig beheizten Plätzen präsentiert sich der zauberhafte Punschwald. Erlebe eine tolle Zeit in entspannter, urig-gemütlicher Atmosphäre. Mit Freunden, Kollegen und Familie fröhlich feiern. Genieße verschiedene warme und kalte Getränkevariationen. Glühwein, heißer Punsch, coole Longdrinks und viele weitere Gaumenfreuden warten auf dich. Freu dich auf einen ganz besonderen Ort. Der Punschwald, auch in deiner Nähe, lädt zum Verweilen ein. Schau vorbei, wir freuen uns auf dich.